Jetzt is Eomat. Was tut denn Eomat? Geht's weg? Er frisst zamm, er frisst zamm, schau. Gottes Willen. Un alle sin ummert. Er möcht a Techtelmechtel mache un alle hängen ummert. Das gibt's ja net. Könnt ihr euch net schleiche? Wird's ja wieder nix. Was machen die alle da? Du bringst einmal das weg. Du gehst einmal nach unten. Un sie schleicht auch mal, oder? Endlich, haut's einmal ab. Seid alle am falschen Ort. Vielleicht geht es net, wenn die anderen in der Nähe sind. Könnte sein. Oder net? Gibt kein Techtelmechtel. Kann plaudern, er kann rumschmusen, aber er kann nicht Techtelmechtel. Ich wollt das Ziel erfüllen. Gibt's nix. Okay, er plaudert. Er plaudert. Er kann alles, aber grad nicht Techtelmechtel. Scheiße. Hat er den Garten schon gemacht, net, gell? Der faule Hund. Geh aussi. Das gibt's nicht, schön. Das gibt es nicht. Okay, was ist kaputt? Scheiße. Okay, die andere wird miad. Katzen zerfetzen sie. Und die Dusche ist kaputt. Das heißt, der ist im Garten pflegen. Sie macht sich auf den Heimweg, gut. Soll es umgehen? Ja, Mikey, du musst jetzt mal was essen. Der Qual tut da noch rummachen. Okay, geht wieder. Geht. Was, Katzenjagdfähigkeiten? Was haben sie nicht gelernt? Scheiße. Wer? Die Gretel. Jagen. Was tut denn, Jung? An Beute ranschleichen. Das muss ich mir mal anschauen. Wo ist die Gretel? Da hinten. Da ist Müll. Warum ist da Müll? Räum das mal weg. Und die Gretel tut jagen. Wollen wir mal zuschauen da. Okay, wo ist die Beute? Ich seh keine Beute. Wahrscheinlich werd's einen Hund fangen. Geht aber los. Spinnst du, oder wie? Du sollst ins Bett gehen. Wo ist die Beute? Jetzt hat's was entdeckt, ha? Jetzt hat's was entdeckt. Aber wo? Da ist was. Da ist was. Käfer. Gottes Willen, Joey. Todeskampf. Eine leere Chipstüte erwischt. Besser als gar nix. Besser als gar nix. Okay. Was ist los? Was geht denn mit Mikey ab? Hat er nix zum Tun? Da gibt's viel gut zu machen. Aufräumen zum Beispiel. Er muss mal duschen. Und er kennt eigentlich mal sein Garten machen. Er muss gießen. Der tut wieder nix. Die Gedanken eines Sims lesen. Zwiebel hat er. Weg damit. Bringt Kohle. Ich muss noch immer Leit befragen, gell? Das kennt er, ja. Das kennt er am nächsten Tag machen. Von Jenny eingeladen werden. Ich glaub, auf das können wir lang warten. Ich glaub, die lädt uns nie ein. Und der kann eigentlich schlafen gehen, der muss morgen wieder aussehen, glaub ich. Der muss am nächsten Tag wieder aussehen. Richtig, Samstag muss er arbeiten. Und Sonntag hat er wieder frei. Und wir müssen noch trainieren. Wobei, der kann gleich noch ein bissel trainieren. Bissel was geht noch. Bissel was geht noch. Und draußen wird langsam wieder grün, das ist gut. Er ist schon wieder gestolpert. Muss ihm nicht peinlich sein, kann passieren. Schon wieder schön. Hängt dran. Wir brauchen nämlich einen Fähigkeitspunkt mehr brauchen wir. Wo ist er? Da ist er. Einen brauchen wir mehr. Ansonsten steigen wir nämlich nicht auf. Als Kindertrainer. Ja, heftig. Müssen wir trainieren. Ich glaub, ich sollte vielleicht ins Bett gehen, ha? Er muss morgen fit sein. Er gießt. Der hinterher schlafen gehen. Die Carla, die müsst nach dem Aufstehen müsst schon wieder essen. Reste essen, haben wir noch. Und sie müsst, ist das Buch schon fertig? Noch nicht, gell? Den Roman weiterschreiben. Und wir könnten eigentlich wieder eine kleine Aufnahmepause machen, oder? Jetzt haben wir wieder Zeit lang aufgenommen. Und zwar machen wir das, wenn der Mikey, nein, der Karl, wenn der ins Bett geht. Davor darf er noch was essen. Und dann darf er ins Bett. Wie schaut's eigentlich aus, wenn wir für die ein besseres Bett kaufen? Wie schaut's aus eigentlich? Die kannten aa mal was Besseres vertragen, oder? Wir haben das Standardbett. Was haben wir uns? Der Federschwer. Das ist das Billigste. Energie 2, Entspannung 3. Das ist schlecht, gell? Das wird schon besser. Sollen wir da jedem von denen zwei ein neues Bett kaufen? So nacheinander halt. Weiß nicht, was haben wir denn da jetzt? Haben einige. Ionisches Königinnenbett. Schau dir das an. Was hat das für Fähigkeiten? Energie 10, das wär natürlich am besten, gell? Oh, das schaut besser aus. Süße-Träume-Bett XV. Aber wir brauchen ein Einzelbett. Weil Vater und Töchterchen einzeln schlafen. Mal ein Himmelbett. Ja, nehmen wir halt, weiß nicht. Kleines Messingbett. Das wird schon mal besser. Wobei, oder? 4 und 3. Das ist genauso. Warte, Verteidiger. Haben wir irgendwas mit 5? 4 und 3. Das ist jetzt schon 5, aber es kostet fast 1000, Alter. Wobei. Wollen wir uns das leisten? Nehmen wir, oder? Nehmen wir. Hauen wir das aus, ey. Gibt bloß 63 dafür. Das stellen wir da her. Und das andere werden wir auch noch wechseln. Aber erst, wenn die Carla aufgestanden ist. Wobei die Deck, die ist furchtbar, oder? Die schaut nicht gut aus. Die Decke müssen wir anpassen. Wie haben wir das gemacht? So haben wir das gemacht. Pass auf, das Holz, das passt eigentlich, oder? Aber die Decke passt nicht. Da müssen wir was Schönes machen. Nehmen wir mal was Abstraktes. Er lädt. Wie schaut denn zum Beispiel das aus? Wobei, das macht schon mal ganz gut. Der Karl, der ist mehr der Düstere, gell? Wie wär's denn mit Dunkelviolett? Sowas. Wobei, das mit den Streifen schaut nicht so gut aus. Nehmen wir mal das da und dann werden wir mal violett machen. Aber dunkel. Wobei, das machen wir schwarz. Den Rest machen wir dunkelviolett. Ungefähr. Das war zu dunkel, oder? Das war fast zu dunkel. Passt es so, oder? Für den Karl langt das. Ja, ich denk, das passt. Passt ihm. Und sie kriegt dann was anderes. Und das war der siebte Punkt. In der Gartenarbeit. Okay, das langt eigentlich. Er kann dann mal einige. Schön, ein Pferd. Wieder mal. Ich glaub, dann dauert das nimmer so lang mit dem Schlafen. Wenn die ein besseres Bett haben. Weil das dauert immer recht lang. Okay, und wie gesagt, wenn ihr jetzt ins Bett geht, machen wir eine kleine Pause. Aber diesmal tu ich davor nimmer speichern. Nicht, dass mir wieder Outer City abgestürzt ist und ich wieder nachsynchronisieren muss. Wird natürlich nix. Un beim nächsten Mal, hab ich letztes Mal schon gesagt, gell, müssen mer mal da hinten was machen. Un das umgestalten. Da muss ich mir noch was ausdenken. Okay, der Colt schloft. Also bis zum nächsten Mal. Bis dann. Servus.